Das sind amüsante, unterhaltsame, wertvolle Kinderhörspiele, die nicht nur für Kinder, sondern auch für die Erwachsenen noch lustig sind zum Hören. Heute möchte ich euch das Hörspiel vorstellen, das heisst „Der Ritter Schlötterli im Hexenwald“. Läuft dein Kind einfach immer davon, ohne etwas zu sagen? Dann gib ihm doch einmal das Geschichtli zum Hören. Das Hörspiel ist auf Schweizerdeutsch und eignet sich für Kinder ab 4 Jahren. Erhältlich ist es als MP3, zum Streamen und auf CD. Übrigens gibt es das Hörspielstück auch als Theater. Schau mal. Fang mich doch mal so. Es würde mich sehr freuen, wenn du einmal schauen kommst. Und bis dahin wünsche ich dir ein gutes Hörspiel hören. Tschüss! Nur damit ihr's wisst, Kinder, bei Nilos Märli gibt's keine KI. Bei uns wird alles von echten Menschen gesprochen. Auch das Drehbuch wird von einem echten Mensch geschrieben. Macht's gut, tschüss zusammen!